Moin! Heute zeigen wir euch ein Boot, das wir mit Coppercoat beschichtet haben und schauen uns die Vor- und Nachteile im Vergleich zu herkömmlichem Antifouling an, damit ihr die beste Entscheidung für euer Boot treffen könnt. Coppercoat ist ein auf Epoxidharz basierendes Beschichtungssystem, das fein gemahlenes Kupfer enthält. Wie ihr hier sehen könnt, wird die Beschichtung angeschliffen. Wenn das Coppercoat mit Wasser in Berührung kommt, reagieren die freiliegenden Kupferpartikel an der Oberfläche und setzen Kupferionen frei. Diese Kupferionen verhindern, dass sich Algen, Seepocken und Muscheln am Rumpf festsetzen. Durch die Bewegung des Bootes oder gelegentliches Reinigen mit einem Schwamm werden immer wieder neue Kupferpartikel freigelegt. Da die Epoxidharzschicht nicht abgewaschen wird, wie bei selbstpolierendem Antifouling, bleibt die Beschichtung über viele Jahre aktiv. Somit wird es im Gegensatz zu herkömmlichem Antifouling nicht jedes Jahr neu gestrichen, sondern bildet eine harte, langlebige Schutzschicht, die laut Hersteller bis zu 10 Jahre oder mehr halten kann. So wie es jetzt hier aussieht, bleibt es natürlich nicht lange. Schon nach einer Woche bildet sich die für Kupfer typische grüne Patina. Durch Einwirkung von Wasser, Sauerstoff und insbesondere gelösten Salzen und Kohlendioxid entstehen Kupfer-2-Verbindungen, wie Kupferhydroxid und Kupfercarbonat. Diese Verbindungen bilden die typische grüne türkisfarbene Patina, ähnlich wie bei alten Kupferdächern. Diese ist nicht nur normal, sondern auch gewünscht, denn sie ist ein Hinweis, dass das System aktiv arbeitet. Sie schützt das darunterliegende Kupfer und gibt weiterhin Kupferionen ab, die den Bewuchs verhindern. Der größte Vorteil von Coppercoat ist die Haltbarkeit. Einmal fachgerecht aufgetragen, erspart es euch viele jährliche Anstriche und damit Zeit und Kosten. Außerdem löst sich kein giftiger Farbfilm ins Wasser. Stattdessen wirkt das im Harz gebundene Kupfer langfristig gegen Bewuchs. Das macht Coppercoat umweltfreundlicher als viele klassische, selbstpolierende Antifoulings. Ein weiterer Pluspunkt: die harte Oberfläche lässt sich leicht reinigen. Oft reicht ein einfacher Schwamm, wie vorhin schon erwähnt, oder eine Bürste während der Saison. Allerdings gibt es auch Nachteile. Coppercoat muss unter optimalen Bedingungen aufgetragen werden. Trockene Umgebung, die richtige Temperatur und eine saubere, perfekt vorbereitete Oberfläche sind entscheidend. Die Anschaffungskosten sind deutlich höher als bei normalem Antifouling und die Verarbeitung erfordert Erfahrung. Fehler beim Auftragen können zu schlechter Haftung führen und das Nachbessern ist aufwendiger. Zudem ist Coppercoat nicht für jedes Revier gleich gut geeignet. In stark bewuchslastigen Gewässern wie der Karibik oder Binnengewässern wie dem Bodensee ist regelmäßiges Reinigen oft trotzdem nötig. Im direkten Vergleich bietet klassisches Antifouling also einen geringeren Einstiegspreis und eine einfache Verarbeitung. Allerdings mit dem Nachteil der jährlichen Erneuerung. Coppercoat hingegen ist eine langfristige Investition, die besonders für eigene interessant ist, die ihr Boot viele Jahre nutzen und die einmalige Arbeit oder den Kostenaufwand, wenn man es bei einer Werft machen lässt, nicht scheuen. Es kann also eine hervorragende Alternative zu herkömmlichem Antifouling sein, vorausgesetzt die Verarbeitung wird korrekt durchgeführt und ihr seid bereit, die höhere Anfangsinvestition zu tätigen. Für alle anderen bleibt klassisches Antifouling die unkompliziertere und günstigere Wahl. Wie ihr gesehen habt, hat unser Team die Verarbeitung von Coppercoat richtig gut drauf. Wenn ihr also Interesse habt, könnt ihr euch gerne vertrauensvoll an uns wenden. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Ciao, ciao!